Ich hab zwar viel Sinn für Humor, aber das geht entschieden zu weit. Sag mir wenigstens, wie du heißt, damit ich dir ein Kreuz mit deinem Namen aufs Grab stellen kann. Man nennt mich den müden Joe. Der müde Joe? Die rechte Hand des Teufels. Hey Joe, man sagt, keiner ist mit dem Schießheißen schneller als du, stimmt das? Ja, sagt man das? Hey, wo ist der Schalke? Meinst du mich? Na klar, frag mich so dämlich. Na klar, was ist der Senior? You may think he's a sleep with a guy, always takes his time, soon I know you'll be changing your mind. Was I think is that? Madre de Dios, de este hombre, Señor. When the city is a gun, we can't destroy man. He's the top of the west, always cool, he's the best. He keeps alive with this cold, 45. Gut, von mir aus, schmeiß' ihn aus, du faulschwein. Kleiner, wie kann man zufrieden tun? Nennt mich nicht, kleiner, verstanden. Wie soll ich die denn sonst ansehen? Am besten überhaupt nicht, mach, dass du wegkommst. When you say, lean, you're so down, boy. When you say, lean, you're so down. Sieh mal ohne aufwürdig zu den Felsen, das könnte ein Spion sein. Bring ihn her. Lebendig. He's the best, he keeps alive with this cold, 45. Wer bist du? Wer hat dich hergeschnitten? Emiliano ist kein Verräter, Gringo. Emiliano wird alles sagen, Gringo. Ich bin einer von Westkalsbatten. Der Major ist bei uns gewesen und hat meinem Chef 20 Zuchthengste versprochen, wenn es uns gelingt, diese Krähen aus dem Tal zu vertreiben. Ich versteh dich nicht. Warum willst du denn nicht, dass ich mitkomme? Verschwinde, du falscher Hund, wenn du nicht willst, dass ich mich vergesse. Du bist mir feiner, Bruder. Erinnere mich nicht daran, dass wir verwandt sind. Hör zu. Ich reite jetzt nach Westen, nach Kalifornien. Und das bedeutet, dass du nach Osten reitest. Ha! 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 Ich reite jetzt nach Osten. Ich reite jetzt nach Osten. Vielen Dank.